Hallo und herzlich willkommen zu diesem Video. Schön, dass du eingeschaltet hast. Ich möchte mir heute einen Haselnusszopf backen und dafür brauche ich folgende Zutaten. Für den Teig brauche ich 300 Gramm Mehl der Type 405, ein Päckchen Backpulver, 150 Gramm Speisequark, 6 Esslöffel Milch, 6 Esslöffel Speiseöl, 50 Gramm Zucker, etwas Vanille und eine Prise Salz. Für die Füllung brauche ich 100 Gramm Haselnüsse, 100 Gramm Marzipan, ein Ei, 30 Gramm Zucker und etwas Vanille. Beginnen werde ich damit, die Haselnüsse in der Pfanne ein wenig anzurösten. Das gibt herrliche Röstaromen. Die Haselnüsse sind nun fertig angeröstet. Weiter geht es nun mit der Zubereitung der Füllung. Ich gebe mir also die angerösteten Nüsse in meine Rührschüssel. Dazu kommt dann mein Marzipan. Dann der Zucker. Und zum Schluss noch das Ei. Und diese Zutaten werde ich mit dem Handrührgerät vermengen. Die Füllung für unseren Haselnusskranz ist nun fertig. Den stelle ich mir zur weiteren Verwendung erstmal noch zur Seite und beginne jetzt damit, den Öl-Quarkteig zuzubereiten. Dieser Öl-Quarkteig ist ein sehr einfacher oder auch dankbarer Teig. Man braucht da wirklich nicht viel beachten. Ich gebe einfach alle Zutaten in die Rührschüssel meiner Küchenmaschine. Es muss nicht unbedingt mit einer Küchenmaschine geknetet werden. Man kann das sicherlich auch ganz leicht mit dem Handrührgerät machen. Den Zucker, die Milch, also die 6 Esslöffel sind ungefähr 60 Milliliter Milch. Dann das Öl, das sind dann bei den 6 Esslöffeln 50 Milliliter Öl. Das Backpulver, die Vanille und die Prise Salz. Alle diese Zutaten werde ich jetzt nur kurz miteinander vermengen. Beim Öl-Quarkteig muss man wirklich aufpassen, den darf man nicht lange kneten oder vermengen, dann fängt er an zu kleben. Der Öl-Quarkteig ist nun fertig. Ich habe ihn wirklich nur ganz kurz in der Maschine verkneten lassen. Ich werde mir nun den Teig ausrollen. Nach dem Ausrollen gebe ich nun die Haselnuss-Marzipan-Füllung auf den Teig. Das sieht doch schon ganz gut aus. Und jetzt werde ich einfach den Teig an der langen Seite möglichst stramm aufrollen. Stramm deswegen, weil ich ihn ja gleich noch einschneiden möchte, und sollte das jetzt zu locker gerollt sein, dann würde mir der Teig auseinandergehen beim Schneiden und ich habe arge Schwierigkeiten, dann diese beiden Hälften miteinander zu verflechten. Ich werde nun die Teigrolle möglichst mittig aufschneiden. Drücke beide Enden hier oben zusammen und schlage dann jetzt einfach nur den Teig immer übereinander. Achte darauf, dass die Schnittkante oben ist.
Den Haselnusszopf werde ich nun in den vorgeheizten Backofen geben und werde ihn bei 170 Grad für ca. 45 Minuten ausbacken. Das ist nun der fertige Haselnusszopf, frisch aus dem Ofen. Ich hatte mir eben noch etwas Aprikosenmarmelade mit ein bisschen Wasser aufgekocht, um jetzt diesen Zopf zu aprikotieren. Dadurch bekomme ich einen wunderbaren Glanz und gleichzeitig eben halt auch noch einen Kontrast zwischen der Süße mit dem Marzipan des Teiges und dann das doch herbe der Aprikosenmarmelade. Ich werde den Zopf jetzt noch komplett auskühlen lassen, bevor ich ihn dann anschneiden werde. Der Nusszopf ist jetzt komplett ausgekühlt und jetzt möchte ich ihn mal anschneiden. So, das war es wieder soweit von mir. Das Rezept ist wie immer zum Nachlesen in der Infobox. Wenn du mehr solcher Videos sehen möchtest, dann abonniere doch einfach kostenlos diesen Kanal und lass mir einen Daumen hoch da. Vielleicht kann ich dich dann ja bald zu einem meiner nächsten Videos wieder begrüßen. Bis dahin mach es gut, bleib gesund und viel Spaß beim Nachbacken. Tschüss!